Hallo zusammen, herzlich willkommen. Kommt rein. Ich bin Silvia Hurni vom Heimatchörli Luzern. Wir sind hier im Schwarzenberg, das ist im Kanton Luzern. Ein kleineres Dorf mit etwa 2000 Einwohnern. Ich bin Hausfrau, am Montag noch Tagesmutter, gebe Jugendturnen und sonst bin ich daheim bei der Familie. Jodeln tue ich seit 10 Jahren im Heimatchörli und jetzt haben sie eine neue Präsidentin gesucht. Ich habe das gewagt und das Amt angenommen. Es ist lehrreich, mir lehrt viel. Das Jodeln bedeutet für mich sehr viel. Es ist eine Freude, an die Probe zu gehen, Zusammengehörigkeit, es fängt an den Jodelfest, es gibt so viele gemütliche Stunden und das ist ein sehr guter Ausgleich so zum Alltag. Da kann man oben runterfahren, wenn man einen strengen Tag hat, geht man die Jodelprobe und dann ist man wieder so richtig parat. Als ich vom Projekt erfahren habe, hatte ich mega Freude. Das war per Mail. Ich habe das gelesen und da musste ich es gerade noch einmal lesen. Da habe ich dem Dirigenten angerufen vom Heimatchörli, Franz Markus Stadumann, der für das Musikalische verantwortlich ist. Und er war auch sofort dabei. Wir sind gekommen, sehr gut aufgenommen worden in Stalden im Aufnahmestudio. Der Gölle wie auch der Thomas und alle zusammen, die mitarbeiten, haben uns gut aufgenommen. Es war eine lockere Atmosphäre. Wir haben das stimmenweise aufgenommen. Das ist sehr gut gegangen. Es hat immer 2, 3 Anläufe gebraucht. Aber jetzt sind wir mega gespannt, wie das rausgekommen ist und wie das dann tönt. Wir haben gemerkt, dass es ein bisschen länger geht. Und dann hat der Gölle Pizza organisiert, Getränke für alle. Dann sind wir ein bisschen zusammengesessen und Pizza gegessen. Das hat eine super Stimmung gegeben. Wir haben noch Fotos gemacht und dann waren alle top motiviert für die weiteren Aufnahmen, die noch gefehlt haben. Wir waren sehr gespannt, als wir gewusst haben, dass er zur Probe kommt, schauen, wie das so geht, wie das passt. Er ist hergekommen, hat gesagt, «Ciao zusammen», und das war, als hätten wir ihn schon immer gekannt. Es war sehr gut, das Zusammenarbeiten, wo er direkt ist. Er hat gerade gesagt, was ihm gefällt, was ihm nicht gefällt, was man ändern sollte. Und das hat es eigentlich sehr einfach gemacht und auch speditiv. Reiben, reiben, geht ihm der Gui, hui. Ob Norden, Süden, Osten, Westen, wir vom Heimatchörli sind die Besten.